Sammle die Männer. Wir verfolgen die Cherokee. Neffe, du wirst dafür bezahlt, die Kolonie zu beschützen. Wenn die Cherokee ihr Dorf erreichen, kehren sie mit Verstärkung zurück. Wir müssen sie auf eigenem Boden angreifen. Sechs von euch bleiben hier, um die Verwundeten zu schützen. Der Rest kommt mit uns. Ich befürchte, dass sich weitere Krieger in den Lagern sammeln. Dann sollten wir sie vielleicht dort angreifen. Stuart, du bleibst mit den Frauen hier. Oh, ja, ich glaube, hier bin ich am nützlichsten. Pass auf, die Kriegshütten der Cherokee. Wer geht also mit? Net mehr, oder wie? Kann ich ausbilden? Ich hab keine Rohstoffe, oh Gott. Der mag behaupten, dass ich damit klarkommen soll. Die haben da alles abgerissen? Lieber Gott. Was da passiert? Die Kriegshütte. Das Ding da. So was bauen Indianer. Sag du mal, Cherokee. Bei euch los. Bissel was, oder? Ja gut, die schießen grad auf den John Black, gell? Der steckt dich weg. Freunde, wir brennen nieder. Bis auf die Grundmauern. Hey, hat da was dagegen, oder wie? Zeig das. Ein echter Ami, der schießt durch die Hütten durch. Hat er so gelernt. Und wir brennen weiter. Aber hurtig. Wir schießen. Also jeder. Ein Überbleibsel der Cherokee. Pass auf, Mann. Die erste Hütte liegt. Die zweite folgt gleich. Die brennt auch gleich. Berittener Bogenschütze, haben wir gleich. Das Reiten vergessen wir schon. Wer ist das? Ausgeritten. Haben sie ihre Pferdl hinten? Das letzte Einhorn. Der kriegt die Hucken vollgehaut, wenn er sie herführt. Brennt, Freunde, brennt! Alter, der kriegt die Hütte den Rest. Dann schieß ich doch. Jawohl. Das ist das Ende der Kriegshütten. Mal sehen, ob sie bereit sind, diese Angriffe abzublasen. Wahrscheinlich nicht. Zum großen Cherokee-Dorf. Freunde, wir verhandeln um den Frieden. Ihr Wilden, wie schaut's denn aus? Sind wir friedlich? Wir können dann Freund werden. Irgendetwas stimmt hier nicht, John. Ein Hinterhalt! Das sind britische Schützen! Warum greifen sie ihre eigene Kolonie an? Das erklärt die Kanone der Cherokee. Sie haben sich mit den Briten verbündet. Findet ein Mitglied der Black-Familie und tötet den Rest. Wart emal, do drüben irgendwas. Sir, britische Fregatten beschießen das Fort. Stuart braucht Ihre Hilfe. Reite zurück und sage Stuart, dass wir tun, was wir können. Wir haben unsere eigenen Probleme hier. Ja, Sir. Mein Gott! Onkel Stuart! Britische Truppen! Hier! Langsam sollten wir uns darüber unterhalten, wo sich der Brunnen befindet. Gute Güte! Was is dann der Plan? Muss ich zurück? Hammer gleich. Rückzug! Bringt diesen Planwagen in Sicherheit. Wir können mit ihm ein neues Dorfzentrum aufbauen. Neues Dorfzentrum. Ziehen mer die gleich mit do hin. Wenn der Platz is. Bei der Vera. Möchtest du was? Wie geht's dir? So, pass auf, do drüben haben sie mich überrennt. Die Säcke. Befreien Sie alle Siedler. Yeah. Ready. Pass auf, sie sammeln. Wart emal. Nix sammeln. Auf den Acker. Ready. Foster. Sie gehen klopfen. Geht da noch was? Ein paar Einheiten geht schon nicht. Wart emal, einen hab ich noch. Siedler, her damit. Da bastel ich auch noch ein paar. Wir brauchen Ressourcen. Und dann, was tun mer dann? Schlagen Sie die Briten. Die schlagen mer grün und blau. Yes? Pass auf, die klopfen ganz fröhlich. Da kommt der vierte Mann dazu. Gut, meine Herrschaften. Wollt ihr was? Ja, mir sagen, sie haben sich verlaufen. Schon, oder? Davon kann man ausgehen. Yes, imenaso. Yes, imenaso. Alter, die Verstärkung. Pile. Und du baust mal gleich mal einen Turm. Richt. Bissel absichern. Ein Wundarzt. Brauch ich auch. Okay, Leute, das wird ein bissel dauern. Muss ich jetzt ein bissel abbauen. Hokister. Pile, hokister. Da kommt noch was, gell? Ready. Was sind die nächsten? Hokister. So, ich würd mal sagen, der Lohn läuft, oder? Schon langsam. Sie hauen da hinten rum wie die Dammischen. Heil. Forster. Der geht da um. Yeah. Commandment. Pass auf, Chefin. Du baust mir jetzt eine Kaserne. Richt. Die Gattersäge. Haben wir die Kohle? Schon, oder? Geht schon. Commandment? Yes. Warte mal, du da. Bei der wer da? Hokister. So, da hätten wir mal meine Truppen. Was hat der gemeint? Wolle die Siedler befreien. Wo sin die? Wo hammer des? Wolle die do drum, oder wie? Heil. Pass auf, Chefin. En weiteren Turm. Do unten, ja. Der Armbrustschütze. Ich glaab, den brauch ich gar nimmer. Gibt der Musketen. Ja, ein bissel mehr Power. Sie seigelt do rum. Auf Stufe 3 krieg ich meine Kanonen. Scheiße. Mit die aufsteigen. 1200 und 1000. Ja, noch ein bissel. Unahoten. Ikei. Pass auf, wie schaut aus do vorne? Oder Außenposten? Die macht ma noch, zwei Hütten. Richt. Das hammer mit dem Holz. Da geht nicht vorwärts. Yekatempies. Schatzwächter. Ikei. Herr Schatzwächter, wie schaut denn aus? Braucht ein paar auf die Goschen. Vier Stück, schaffen ma. Yekatempies. Jawohl. Patronen nach Strich und Faden. Da kriegen ma nur zwei Siedler. Oh, die do drunt. Kumpel, schlechten Tag erwischt. Oh, Freunde, die kommen. Bumm, Rückzug. Geht nach hinten los. Commandment. War nicht die beste Idee. Unahoten. Yekatempies. Alter, die haben da einiges drum. Ikei. Eine leichte Kavallerie. Brauchen ma die? Machen ma mal. Command. Yes. Aktuell brauch ich alles. Yes. So, wie schaut aus mit Kanonen? Richt. Hau noch ein bissel rein. Ready. Iwol. Was ist denn da? Da ist immer der einsame Retter. Bei der Burg die Goschen, oder wie? Bereit? Bereit. Mehr Holz. Ja, dann mit dem Holz. Da geht nicht vorwärts, gell? Noch Hilfe. Ein Grenadier, gell? Und die Kanonen gibt's jetzt auf Stufe 3. Oh Gott. Der pingelig. Der ist heute, wir müssen ein bissel warten, gell? Heftig. Auftrag? Verstanden. Auf die Flanke. Pass auf, kennen mir in die Baumhaus gehen, oder? Da is einmal nicht nur da. Commandement. Ne, Kirche brauche mer im Moment noch net. Das Arsenal gibt's erst auf Stufe 3. 1000 Gold hätt ich, aber Yes. Die Nahrung. Tiljere. Da hapert's. Da sollt ich mir zwei dazu tun, dass es ein bissel schneller geht. Die Wehrpflicht. Wer kommt denn dann? Die Minutemen. Sind das dann meine Siedler? Nee, oder? Yes. Meister, auf den Acker. Tiljere. Schneller Holz. Ans Werk. Brauche mehr Holz. Irgendwelche Schätze? Nee, oder? Heil. Tiljere. Pass auf, die machst du ans Werk. Unahot. Ikei. Hätt man in den Schatz gehen? Gibt's einen Handelsposten? Schaut nix aus. Die Auswahl ist bescheiden. Ja, pass auf. Die Sägemühle aus der Heimatstadt. Geht schneller? Ein bissel, oder? Aber bei der Nahrung dauert immer noch. Das Fleisch erlegter Tiere. Geht das bei der Mühle, ja? Mach mal. Kostet nicht die Welt. Die Münzquelle geht zur Neige, pass auf. Wir könnten zwar da oben schicken, oder wir basteln da die Baumwollfahnen. Ready. Nein, können wir nicht. Auf Stufe 3, die Plantage. Yekatentjes. Freunde, die haben ein Problem. Katurak. Diese Säcke. Für jeden Sack eine Kugel. Katurats. Kuriwentos. Katurats. Kuriwentos. Katurats. Kuriwentos. Katurats. So, der, mir sagen, das waren ein paar gute Verluste. Ikei.